Da sind sie am empfindlichsten. Wir müssen los. Feuer! Sie präsentieren sich uns. Lassen Sie dafür bezahlen. Feuer! Aber kämpfen Ihnen ein paar Treffer hier und sie fliehen. Feuer! Da gehen sie unter. Ein Wrack mehr. Da sind sie am empfindlichsten. Wir müssen los. Feuer! Sie präsentieren sich uns. Lassen Sie dafür bezahlen. Feuer! Aber kämpfen Ihnen ein paar Treffer hier und sie fliehen. Feuer! Da gehen sie unter. Ein Wrack mehr. Holt sie nieder, raus aus dem Fenster. Hauptsegel einholen. Holt sie ein. Vieren und Fahrt aufnehmen. Topf, Bram, Marssegel. Schiff, Mars- und Topfsegelwerk. Sind bereit, Sir! Konzentriert in die Hauptsegel! Einholen! Einholen! Feuer! Ein gut platziertes Feuer! Bereit zum Feuer! Feuer! Ich mach deine Sonnengeschütze! Schieß! Und getroffen, Sir! Feuer! Fast fertig, Sir! Versuchen zu fliehen, halt sie mit Ketten geschossen auf. Was? Feuer! Feuer auf den Grund! Ein Wrack mehr! Pass auf den Elb! Alle Segel, Bewegung! Alle Segel setzen, Jungs! Backbord, treib gut in Sicht, Captain! Aufgeilen! Nehmt Druck vom Baum! Segel hoch, aufgeilen! Mehr Segel, alle Segel! Eissegel an die Schoten! Segelreffen raus aus der Böe! Einholen und aufgeilen! Wir nähern uns den Felsen, alle Sir! Niederholen!
Disparate. ¿Qué es? ¿Es un tipo de saltimbanqui? ¿Qué provoca tal imprudencia? ¿Es un tipo? ¿Qué es? Lasst uns Fahrt auf! Setzt alle Segel, die wir haben! Backbord, Captain! Da treibt etwas Frachtgut, Sir! Dunkler Himmel und raue See! Steuerbord, Captain! Menschliches Treibgut auf Kopf! Und gebt den Wind! Da ist das Vieh! Captain, hier gibt es Meeresfrüchte aufzuspießen! Leesegel einholen! Zur Jagd, Männer! Da ist das Vieh! Eines sicher, Captain! Achtung, er zieht! Ha, ja! Ha! Wir haben ihn verloren! Geduld, Geduld! Er kommt Wir auf haben uns ihn zu. An der Leine, Sir! Direkt voraus! So ist gut! Mach dich nur müde! Sehr gut! Ja! Das Seil ist gerissen! Gib ihm auch mal das Eisen! Malte, Sir.
So viel Segel, wie ihr könnt! Schlechtes Wetter voraus, Captain! Gib mir etwas Fahrt! Zopf! Rahm! Marssegel! In Amsterdam there lived a maid, mark well what I do say. In Amsterdam there lives a maid, and she was mistress of her trade. I'll go no more a roving with you, fair maid. Nehmt ihr a roving, a roving. Also Thatch hat's erwischt. Verflucht. Das waren zu viele. Ich kam nicht hin. Zum Teufel auch, er war stark, doch sein Herz in sie stach. Also, Kenway. Ich habe über deinen Plan nachgedacht. Dieses Observatorium, von dem du faselst, weißt du, wo es ist? Wir suchen ein Sklavenschiff namens Princess. An Bord ist ein gewisser Roberts. Der kann uns hinführen. Sklavenhändler arbeiten für die Royal African Company. Bringen wir eins ihrer Schiffe auf und stellen ein paar Fragen. Der Segelmänner! Hier ist der Kurs, Captain. Wir suchen Sklavenschiffe. Solche im Dienst der Royal African Company. Du willst doch jetzt wohl nicht mit Menschen handeln, oder? Nein, guter Gott. Du solltest mich besser kennen. Wir suchen nur nach Informationen. Wir müssen wissen, wo die Princess vor Anker geht. Die Princess? Ein Sklavenschiff? Nein. Blackbeard sagte, die Chancen stünden gut, dass der Weise an Bord ist. Wir haben sie abgespült. Vane hat gerade ein Handelsschiff versenkt. Verdammt! Kann dieses Tier sich denn nicht an Abmachungen halten? Nicht mehr weit, Captain. Versenkt das Sklavenschiff nicht, Kenway. Es sind hunderte Unschuldige an Bord. Ich weiß, ich weiß. Alle außer Großbergen! Die Segel aufgehalten! Es gibt jetzt jeden Zoll! Sie gehen unter!
Stelle! Runter auf den Grund! Da gehen Sie unter! Erst die Top- und Tarnsegel! Runter auf den Captain. Grund! Eine Salve genau da! Feuer! Bereit zu feuern, Sir! Feuer! Alles jetzt voll, Captain! Das Sklavenschiff flieht! Dieser Narr! Ich bringe uns ran! Ja! Der Wind ist so steil für Brise, Captain! Feuer! Feuer! Nicht gut genug! Verdammter Captain Vane! Er schießt wirklich mit allem, was er hat! Versenkt es, wenn du nicht aufpasst! Wir gehen näher ran! Feuer! Feuer! Auf dein Zeichen, Captain! Feuer! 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 Wir wurden touchiert! Feuer! Ah! Such den Captain! Kommt nur her, ihr Rabauken, ihr stinkenden Kopfläuse! Kanonen und Stahl sind lauter als Stock und Spucke. Ich habe einfach die Schnauze voll. Such jetzt den Captain. Die Princess läuft alle paar Monate Kingston ab. Also gut. Wir setzen Kurs. Meine Takelage hängt in Fetzen, ihr Hurensöhne. Ihr schuldet mir was. Verdammt, Wayne! Oh, Charles! Teuflischer Hund! Leg dich nicht mit mir an, Charles. Aber ich möchte mich mit dir anlegen. Wie? Jungs und ich hielten einen Kriegsrat ab. Während ihr eure Zeit vergeudet, sagten sie, ich wäre ein besserer Captain als ihr hellen Hunde. Ich schneid ihr paar neue Löcher, Verräter! Ihr verkaufe ich ihren Zähne in Kingston. Doch bei euch zwei Saufnasen darf ich kein Risiko eingehen. Das wirst du bereuen, Rackham. Ich bereue eh schon zu viel. Hältet sie fest! Werf sie raus! Ich
krieg dich, Jack Rackham! Ich schneid dich auf, reiß dir das Gedärm aus und bespann meine Laute damit! Lass das verdammte Geheule weinen! Das hilft uns gar nicht! Sieh an, der berüchtigte Edward Kenway spricht, hä? Verrate uns, Captain, was tut in dieser misslichen Lage? Was schlägt unser Meisterhirn vor, wie wir ein Schiff ohne Segel und Ruder steuern? Halt dein Maul! Schön ruhig. Ich nehme mir die Austern, die du hortest. Du Memme! Hier gibt es genug zu essen, wenn du nur die Augen öffnen würdest. Meine Augen sind auf. Und was zum Essen habe ich auch. Nein, lauf mir nicht hinterher. Hörst du mich? Brauchst mich nicht zu suchen. Armer Irrer.
Tanz mit den Fischern und ihren Booten, Kenway! Diese Insel gehört mir! Komm nur her und ich töpf dich, Bastard! Es war deine verdammte Fantasie, die uns hierher brachte, Kenway! Verflucht soll ich sein, wenn ich auch nur noch ein einziges Mal auf dich höre! Wirst du nun mit mir reden, Bane? Oder bist du des Wahnsinns? Wahnsinn? Ja! Es ist kein Wahnsinn, wenn ein Mann ums Überleben kämpft, oder? Ich will dir nichts tun, du Kasper! Nun lass uns das klären wie Gentlemen. Ja, ich bekomme Kopfschmerzen von deinem ganzen Geschwafel. Bleib zurück und lass mich in Frieden leben. Gerne, wenn du aufhörst, mein Essen zu stehlen und das Wasser, das ich fände. Ich höre nicht auf, bis du deine Schuld mit Blut begleichst. Wegen dir haben wir nach Sklavenschiffen gesucht. Und wegen dir hat mir Jack Rackham meine Crew gestohlen. Und noch ein Stein.
Ich sagte, komm mir nicht nach! Ach, du hast den Verstand verloren! Ist ein fairer Tausch, dafür habe ich diese Flinten und Granaten. Hör zu, Wayne. Damit könnten wir jagen gehen. Haha, das werde ich auch. Keinen kommen vor mir! Ich treib dich raus! Du kannst dich nicht verstecken! Ich spreng dich in die Hölle! Fetzen sind alles, was von dir bleiben wird, Kenway! Ich schieß dir was weg! Noch nicht tot? Hier! Noch nicht tot? Hier! Deine Ammenmärchen haben uns das eingebrockt, Kenway. Verdammt soll ich sein, falls ich jemals wieder auf dich reinfalle. Mach weiter so und ich muss dich töten, Wayne. Versuch's nur. Sei mein Gast. So gefällt mir das. Nur einer von uns zwei wird die Insel lebend verlassen, Waliser! Denn ich segle nicht in einer Welt, die mit deiner Visage gestraft ist! Du
kannst! Oh. Ich schieß dir was weg! Verdammter, dreckiger Hund, Wayne! Ja, du Waschlappen! Du hast es nicht mal zu Ende gebracht! Verflucht noch eins! Ist das mein Lohn dafür, dass ich an die Menschen glaube? Dass ich selbst einer dreckigen Ratte wie dir ein Mindestmaß an Verstand zutraue ab und zu? Vielleicht hatte Hornigold recht. Vielleicht braucht die Welt wirklich Männer mit Ehrgeiz. Damit Kerle wie du nicht immer alles vermasseln. Oder vielleicht... Vielleicht hast du nicht die Eier, ohne Reue zu leben. Halt mir keinen Platz in der Hölle frei, Scheißkerl. Ich komme nicht so bald. Ganz allein einen Fischkutter gestohlen. Bemerkenswert, Captain. Dem Schwachkopf meine Brick wieder abzunehmen auch. Wieder einmal danke ich euch. Der Blindgänger hat nicht mal 2 Monate gebraucht, bis er zurückgekrochen kam nach Nassau. Hat gleich das Pardon angenommen. Ich musste, Leute. Dieser Rogers hat es auf mich abgesehen. Halt dein Maul, Rackham. Also, was nun? Jagst du noch deinen flüchtigen Reichtum? Ei, bald hab ich ihn. Der Heimathafen des Weisen ist Kingston und sein Schiff ist die Princess. Du musst deinen Ehrgeiz besser nutzen, Kenway. Such den Weisen mit uns. Ich ertrage dich und deine Mystiker nicht, Mary. Ich will das schöne Leben kosten. Das leichte Leben. Ein ehrlicher Mann hat kein leichtes Leben, Edward. Und sich danach zu sehnen, das schmerzt am allermeisten. Also gut, Rackham. Zurück aufs Altenteil. Ein guter Kapitän sorgt für seine Männer, ja? Die Matrosen sind, wie sagt man, enttäuscht, dass es hier keine Frauen gibt. Ich weiß, wo wir welche finden, aber wir müssen ihnen ein Zuhause bauen.
jetzt jeden Zoll Segel! Segelreffen raus aus der Bö! Bringt jeden Fetzen! Alle Segel kürzt und Segel hier, unser Mädchen kann. Auf eure Knochen, trinken die auf euch!
Captain steuert. Bringt die Hauptsegel in den Wind. Alle Segel reffen. Haltet kräftig dagegen. Feuer! Arbeiten dran! Alle daneben! Segel setzen! Bewegung! Bereit zu feuern! Segel bergen! Wenden! Klippen direkt voraus! Feuer! Das Wetter könnte sie laden! Sie geht gleich unter! Wir erwarten Befehle, Captain! Noch ein Meier-Schlüsselstand.